Ficka hier umbringen, wagt den nicht. Anstrengend. Ausdauer fehlt noch. Bewusst, Hassan? Warte, was? Ich weiß, es ist bewusst. Achso. Nö, aber... jetzt ist sowieso die Zeit rum. Ich mach Daniel. Okay. Ich mach Sculper. Gott, Bommel hab ich nicht in Range. Na. Der Bommel ist nicht short. Oh, gut. Für Anken? Du bist ja auf Anke zu dir, ne? Ja. Mach dir Blattler es selber an, wenn du es haben willst. Geht's hoch? Hm, ich will. Vorsicht. Ja. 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 Ich spotte jetzt. Ich werd geswappt. Machst dich selber, Hassan? Ja, ja, ja. Da. Ebt. Ab dem von... Ich muss mich das behaupten. Ja, ich kann nicht. Ich hab 5 Schwoppen. Ah, ich hab Cooldown. Ich hab's alle durchgebracht. Sobald du fertig bist. Sobald du... Hab einen. Da. Anima von's auf mir, Alter. Sag, wenn du Panzerb möchtest, Max. Jetzt, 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 jetzt. Gib's mir. Verdammt. Das ist aber offensiv, Max. Ich hab wieder einen Metaswapp. Ich mach mich selbst. Den danach musst du machen. Hab ich Cooldown. Okay. Ich bleib hier... Ich mach Scope danach. Ja, ich bleib hier stehen. Damit ich mit Scope geswappt werde. Bote jetzt. Ein. Beim nächsten Saugen kommt der erste Jolt. Der andere noch? Hab, hab, hab beide. 5 Sekunden. Jolt kommt. Beim nächsten Healing Tide. Ich mach Christian. Den ersten. Bleib da stehen, Christian. 5 Sekunden. 5 Sekunden. 4 Sekunden. 4 Sekunden. Jolt kommt. 2 Sekunden. Der Läuft. 5 Sekunden. 5 Sekunden. 5 Sekunden. Der ist stehen. Ab den zwei... Beuten. Machst du Bommel? Ja, hab ich. Ich krieg Damage. Okay, ist alles wieder gut. Oh, dritts, bis ich spotten kann, ja bitte. Jolt kommt gleich wieder. 2. 1. Der D an. Keine Jesus mehr. Erste 5. Stehen einfach nicht in Scheiße drin. Einfach nicht in Scheiße drin stehen. Ab den ersten. Entschuldigt ja gesagt. Couch wird unser. Nächster Jolt. Und zu. Gut. Komm schon, Leute. Ja, ich werd geswabbt. Ich hab die Stacks weggebubbelt, hab die Stacks weggebubbelt. Ganz ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig. Und noch da. Scheiße.